So, das ist jetzt der zweite Versuch. In 40 Sekunden geht's los mit Hunger Games. Ju. Ja, hoffen wir, wir sind diesmal ein bisschen besser. Wir haben Melonen, es hat Melonen da und Kürbisse. Also ich weiß schon nicht mehr, wo. Und ich weiß auch nicht, wo der Spawn ist, aber wir Oh, probieren ein den. arabischer Skype-Channel bei mir. Ein arabischer Skype. Und ich bin in Shit, der Höhle da sind und viele ich sehe Leute auch und die nicht Welt ladet nicht. Okay, das ist schon viel. noch 20 Sekunden, noch 10. Cool. Nein, nicht 10. Jetzt sind 10. Okay, da wären mal Kürbisse. Hoffentlich baut dann nachher die Welt ein bisschen schneller auf. Ich probiere, zu den Melonen zu gehen, was oben hat. Die, die oben? Ich weiss Es im schon nicht. Geht. Ah, der, Ich bin auf einem Baum. Ich sehe sie nicht. Scheiße. Das ist nicht gut. Irgendwie. Nein, sie geben keine Melonenschnitzel, was ist das? Hey, komm, wir müssen gehen, Fabo. Lol, jetzt Ich geben sie erst. Willst du mich verarschen? Wo bist du? Nein, ich gehe schnell gut rumlassen. Oh wir ja. müssen uns Oh nicht mehr ja. treffen. Oh ja, 20 Melonenschnitzel da. Oh yes. Stirb. Ey, Wo bist du? Komm oben bei der Rose, siehst du die Rose? Ich seh dich, ich seh Nein. dich. Wo bist du? Ich seh dich und ich habe Äpfel. Oh. Ah, da, easy. Säckle. Ja, Ja, aber gleich drei mal, Kuh. Komm, wir gehen durch den Dschungel. Ja. Aber wir müssen Holz sammeln, Fabo. Ja, das können wir auf dem Weg, aber ich würde zuerst mal ein bisschen wegsäckeln. Ja. Einfach nicht, als wenn anfängt, Wow, dass da wir hat sofort. Viecher. Oh, Eisen, Eisen. Ich nehme es schnell mit. Wie? Wie willst du es mitnehmen? Pickaxe. Ah, du bist meiner, stimmt. Easy. Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Da, über den Stein, musst du über da. Fabo. Ich seh dich, ich seh dich. Ich seh dich nicht. Hier, 5 neben Sekunden. dir, du Alt, ah, Siech. ja. Das wäre jetzt noch der Beste gewesen. Nein, komm, wir müssen säckeln ein bisschen. Siehst du mich? Ich bin genau Ja, zwei hinter dir. Holzlängen für den Anfang. Eigentlich nicht, aber ich muss. Das Shit, ist die säckeln uns nach. Ey, ist der Barbar? Ja, Oh, crap. We're fucked big time. Nee, Mann, nicht. Ja, der Sack säckelt mir nachher. Ja, säckle weiter. Wo bist du? Kollege. Siehst du mich nicht, ich bin hier oben. Scheiße, wir sind am Arsch. Ja. Na, wieso säckelt mir die Pisser morgen nachher? Ah, ich seh die, Fabu, säckel weiter. Aha, ist der da ein Barbar vor dir? Ah. Ja, ich bin tot. Also noch nicht ganz. Shit! Ah, ich glaube, ich kann weg. Säckel Nein, er ist weg. hinter dir. Ich bin am Killen. Ich bin tot. Tot. Ja, so cool. Warte schnell, beim 2 kann man gleich rein. Ja, da Zwei gehen kann man wir rein. zwei. Ja, schnell. Ich sehe. C/Login. Bist du drin? Login. Maraider. Bonjour. Im Fall, ich mache gleich Barbar. Bara. Nein. Jemand von uns muss Barbar, Fabu. Ich bin Barbar. Okay, dann bin ich meiner. Easy, ich würde sagen, wir schneiden wieder zurück, wenn es so bei einer Minute ist. Ist gut. Mhm.